Okay, nach der Niederlage gegen Porto geht's weiter. In der Bundesliga gegen Augsburg. Die sind Zehnter. Jetzt muss ich mal schnell schauen. Wo ist denn Jansen hingekommen? Der spielt doch nochmal links. Da ist Ochs drin. Wo ist denn Jansen? Der war doch gesperrt. Kann nicht sein. Meine Stammelf. Okay, Augsburg spielt. Ja, die spielen in Grün. Das passt ganz gut. Und bei uns ist Chamberlain fit. Und Westermann. Alvaro, scheiße, der muss daheim bleiben. Wenn er nicht fit ist, darf er nicht mitspielen. Lahm ist auch nicht fit. Mancini, der kommt für Westermann rein. Wen haben wir noch? Rajkovic muss draußen bleiben. Und Chamberlain, den lass ich drin. Das ist ein guter Mann. Okay, so starten wir. Okay, Hamburg daheim gegen den FC Augsburg. Und wir haben, glaub ich, das Hinspiel haben wir nicht gewonnen. Ich weiß nicht, haben wir da verloren oder unentschieden gespielt? Auf jeden Fall haben wir's nicht gewonnen. Das weiß ich noch. Das werden wir diesmal ändern. Denn wir sind, wie gesagt, Zweiter. Schau dir das an. Schau dir das an. Eigentor. Ja, das geht ja schon gut los. Was war denn das für ein kurioses Tor? Schau dir das an. Das war der Pass auf Van der Vaart. Kein Abseits. Scheiße. Nicht gemeint, dass er reingeht. Und dann wollte ich den irgendwie umpassen. Was nicht hingehaut hat. Es ist keine Ahnung gegangen. Nochmal. Das war der Pass von Jansen auf Van der Vaart. Wo ist er? Da ist Van der Vaart. Und dann wollte ich ihn irgendwie querlegen. Hat aber nicht hingehaut, weil der dazwischen war. Und dann rollt der auf den Torwart zu. Der braucht eigentlich nur aufglauben schon. Der braucht nur aufglauben. Aber Lasogga war dazwischen schon. Der hat einen Fuß dazwischen gehabt. Eigentlich ist das ein Tor von Lasogga, muss man sagen. Aber das ist mir wurscht. Wir führen. Wir führen. Weil der Torwart zu deppert war, den Ball aufzuglauben. So schnell kann's gehen. Das ist Fußball. Philipp. Weiß ich echt nicht, dass die den Ausgleich schießen. Und Mascherano, der Argentinier. Oder Spanier. Ich weiß gar nicht, wo der herkommt. Kann ich mir nicht merken. Beister. So, wieder Lasogga. Lasogga. Jawohl, 2:0. Diesmal zählt's. 2:0. Ich glaub, die Augsburger haben wir schon einmal auf dem falschen Fuß erwischt, oder? Wie viele Minuten haben wir? Noch keine 10 Minuten. 2:0. Das schaut schlecht aus für die Augsburger. Die haben wir richtig kalt erwischt. Hong. Auf Werner. Beier. Ach, der falsche Beier, der wieder. Jetzt, glaub ich, kann ich mich erinnern. Augsburg, die haben so ein richtig geiles Tor geschossen. Moravek war das. Der Tscheche, glaub ich. Der hat uns so a geiles Ding eingehaut. Das weiß ich noch. Und wieder der Lasogga. Der hat nix. Und die Augsburger wackeln hinten ganz schön, gell? Beier, da is er. Der falsche Beier. Und das gibt, was gibt's das jetzt? Ecke. Das war der Schweizer, der ihn rausgehauen hat. Ottl kommt da nicht. Aber Jansen klärt. Und Beister. Diekmeier. Das gibt Einwurf für uns. Mascherano. Jansen. Chamberlain, ja, nix vernünftig erwischt. Werner. Hong. Und Beier. Ja, die Augsburger spielen sehr ruhig dafür, dass sie 2:0 hinten liegen, muss man sagen. Die stehen unter Schock. Und Beister, jetzt die Chance zum Flanken. Der kommt gut. Nur zum falschen Mann. Ah ja, das war Chamberlain. Chamberlain. Chaos im Strafraum von den Augsburger. Jeder mag einmal. Nur keiner trifft. Aber macht nix, wir führen 2:0. So, Abstoß Manninger. Beier. Und Halil Altintop. Das war die erste Torchance. Die erste ernsthafte Torchance für Augsburg. Und Chamberlain, den erwischt er nicht, oder? Der andere noch dazwischen. Und die Herrschaften probieren's auch mit weite Bälle. Genau wie wir. Scheiße, ich erwisch ihn gar nicht. Dafür Adler. Jawohl, Chamberlain. Und es gibt Ecke. Und zwar die erste. Glaub ich zumindest, oder? Haben wir schon eine gehabt? Bisher noch nicht, glaub ich. Genau auf Lasogga, Alter. War fast der Hattrick gewesen. Nein, kein Hattrick. Das erste Tor hat nicht gezählt. Also nicht für Lasogga. Wobei es eine Fehlentscheidung war. Nochmal Van der Vaart. Diekmeier. Djourou, der Schweizer. Der mag auch mal. Wieder Djourou. Jansen. Lasogga. Ja, durcheinander da hinten, durcheinander. Keiner kommt zum Schuss. Aber jeder mag mal. Und Van der Vaart prüft Manninger. Den fangt er. Den Ball vor die Füße hat er nicht erwischt. Okay, Einwurf für Augsburg. Und wir haben gleich Halbzeit. Gleich ist Halbzeit. War Rempler von Jansen, oder? Nicht so tragisch. Van der Vaart. Sissoko. Scheiße, ich wollt eigentlich außen spielen. Am Flügel. Hat nicht hingehaut. Oh, schön, Chamberlain. Rabiat rammt den um. Nicht einmal Foul. Okay, Halbzeit. Wir führen 2:0. Und zwar einmal durch ein Eigentor und einmal durch Lasogga. Wobei es normal zweimal Lasogga gewesen war. Aber das ist mir eigentlich egal. Okay, wechseln müssen wir eigentlich nicht. Chamberlain spielt soweit ganz gut. Den tun wir noch außer. Das kann so weitergehen, gell? Dann bleiben wir zumindest auf dem zweiten Platz somit. Diekmeier. Sissoko. Wir verlieren. Djourou, der Schweizer. Jansen und Van der Vaart. Oh, erwischt, ne? Ja, ich muss da auf dem Ding noch was tun, gell, am Transfermarkt. Wir brauchen noch ein paar flotte Spieler. Ich tu so nebenher, tu ich mal schauen. Gibt Ecke. Es gibt Ecke. War eine gute Chance, gell, von Halil. Halil Altintop war das. Nicht Hamid. Lasogga. Scheiße, Chamberlain hätt zulaufen sollen. Wieder Werner. Moravek. Aber die Augsburger lassen nicht locker, die probieren's jetzt. Sind besser als in der ersten Halbzeit. Moravek. Pass auf, der hat so einen Schuss drauf. Der kann das. Und das war die nächste Chance durch Altintop. Der ist da vorne sehr aktiv, bringt aber nichts zusammen. Ottl. Wieder Werner. Gut, Mascherano klärt es. Und Diekmeier, ja, der ist kein flotter Spieler, der ist nicht schnell. Da brauchen wir mal einen besseren Flügel. Der Alex Sandro von Porto, das war der richtige Mann, oder? Der hat es richtig drauf gehabt. Sissoko. Mascherano. So, Diekmeier, den erwischt, oder? Den erst. Jawohl. Und der war richtig gut gekommen, gell? Chamberlain, scheiße, verlieren. Ottl, Werner. Und es geht immer voran, gell? Häufig im Mittelfeld jetzt. Wieder Augsburg über den Flügel. War nix. Scheiße, Lasogga. Der verpeilt den. Aber er kämpft. Das ist Hauptsache. Okay, der Zong, wir wechseln jetzt, oder? Chamberlain geht jetzt rüber. Hat soweit gut gespielt. Und dafür kommt jetzt am linken Flügel Ilicevic. Und Van der Vaart ist auch nicht mehr so fit. Der geht auch rüber. Dafür kommt der Son Campbell. Und rechts außen kommt Navio. Der ist in Bestform. Na, sie probieren's. Kommen noch grad nicht durch. Van der Vaart. Aber uns reicht es, uns reicht es 2:0. Das heißt drei Punkte dann. So, nochmal Chamberlain. Erwischt er den? Der haut ihn aus, warum? Okay. Wechsel bei uns. Drei Mann gleich. Number 23. Number 21. Und das war rabiat, gell? Diekmeier. Der haut den einfach um. Gibt Gelb. Jawohl. Ja, ich wollt ihm eigentlich den Ball abstauben, aber dann schießt er weg und dann war ich schon unterwegs mit der Grätsche. Ich glaub, ist schon langsam die Luft aus, oder? Bei beiden Mannschaften. Werner. Wobei, das ist der Anschlusstreffer. Schau dir das an. Das ist der Anschlusstreffer. Das heißt, es wird nochmal spannend. 2:1 nur noch. Jetzt hätt ich gemeint, die haben schon aufgegeben. Aber 10 Minuten vor Schluss heißt das grad noch 2:1. Wir spielen auch nicht mehr so überragend, gell, wie am Anfang. Jetzt kommt Altintop, scheiße. Scheiße, schau dir das an. Die Augsburger. Der macht einen Doppelpack innerhalb von ein paar Sekunden. Okay, wir spielen nicht besonders, gell? Jetzt steht nur noch 2:2. Scheiße, die wollen wir gewinnen da locker gegen die Augsburger. Beim Stand 2:0. Kann man das meinen? Aber die haben sich zurückgekämpft. Ilicevic. Navio, er duckt sich. Warum duckt er sich? Er muss doch schießen. Jetzt glaub ich, müssen wir Angst haben. Schau, die kommen. Die Augsburger wollen's wissen. Scheiße. Hau den um. Ich kann ihn nicht abnehmen. Die Augsburger wollen's wissen jetzt. Die hauen uns jetzt in die Pfanne. Pass auf, die schießen noch ein Tor, wenn's weitergeht. Und wir präsentieren ihnen einen Ball. Guck dir das an. Fast das 3:2. Mit der Abpfeifer, 2 Minuten noch. Verdammt. Das war aber schon abseits, oder? Normal. Mit der Abpfeifer. Pfeifer. Okay, wir kommen grad noch davon. Scheiße. Wir haben 2:0 geführt und haben letztendlich 2:2 gespielt und hätten fast noch verloren.